Was gehört neben Cowboys und Indianern noch unverzichtbar zum Wilden Westen? Richtig, saftige, erstklassige Steaks, wie sie die drei Bonderosa Steakhouses in Serfaus und Fiss servieren. Steaks in den verschiedensten Variationen genau auf den Punkt gebraten, sodass sie auf der Zunge zergehen. Diese Kunst beherrscht man in Bonderosa wie kaum jemand hierzulande. Nur bestes Fleisch aus Argentinien, Brasilien und den USA hat die Ehre, hier zu den unglaublichen Gaumenerlebnissen verarbeitet zu werden. Besondere Spezialitäten sind die Filets vom Wagyu-Kobe-Rind und kanadische Bison-Filets. Aber auch Känguru, Springbock und Straußensteaks sowie tolle Burger haben es auf die Speisekarte geschafft. Neben den herrlichen Fleischgerichten ist es auch die einmalige Saloon-Atmosphäre, die die Bonderosa-Restaurants so beliebt gemacht haben. Galoppieren Sie ins Bonderosa und lassen Sie sich diese Köstlichkeiten auf keinen Fall entgehen.